Philemon. Bonzis. Philemon. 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 Philemon, du hast verschlafen. Also, nein. Nein. Oh, wie sehe ich aus? Ja, schön. Ja. Einen wunderschönen guten Abend wünsche ich Ihnen. Schön, dass Sie so zahlreich erschienen sind. Kriege ich mal Licht? Hallo. Ja, ich bin Philemon. Das ist Bautzis, meine Frau. Wir wohnen nur wenige Schritte vom Meer entfernt. Da steht unsere Hütte. Flüchtlinge und Asylanten finden hier ein allererstes Notquartier. Wir finanzieren uns durch Spenden und durch Arbeit von eigenen Händen. Liebling, kannst du mir mal ganz kurz die Formulare? Ja, Sie sehen doch sehr wohlhabend aus. Sie tragen hier unten einfach Ihren Namen ein, Blockbuchstaben und je nachdem, was Sie spenden wollen, fangen Sie ab 30 Euro an, Jahreseinkommen, Bankplatz, Kontonummer, können Sie von der Steuer absetzen. Wer ein Herz für Asylanten hat, ich gebe das hier mal durch. Ja. Lieber Gatte, frag den Fremden, ob er wohl den Nachbar kennt, der mit magischen Händen rings das ganze Land verbrennt. Nein, nicht verbrennt, hüt deine Zunge. Gutes hat er nur im Sinn. Er verpestet Luft und Lunge und er strebt nur nach Gewinn. Kann der Kaiser sich versündgen, der das Ufer ihm verlieh? Tät der Herold nicht verkündgen, schmetternd im Vorüberziehen. Nicht entfernt von unseren Dünen war der erste Fuß gefasst. Zelte, Hütten, doch im Grünen richtet bald sich ein Palast. Menschenopfer mussten bluten, nachts erscholl des Jammers Qual, Meer abflossen, Feuer gluten, morgens war's ein Kanal. Gottlos ist er, ihn gelüstet unsere Hütte, unser Hain, wie er sich als Nachbar brüstet, soll man untertänig sein. Hat er uns auch angeboten, schönes Gut im neuen Land? Traue nicht dem Wasserboden, halt auf deiner Höhe stand. Lass uns zur Kapelle treten, letzten Sonnenblick zu schauen. Lass uns knien, läuten, beten und dem alten Gott vertrauen.